Zertifikat B1 Modul Hören Modellsatz Hören Teil 1. Sie hören nun 5 kurze Texte. Sie hören jeden Text zweimal. Zu jedem Text lösen Sie 2 Aufgaben. Wählen Sie bei jeder Aufgabe die richtige Lösung. Lesen Sie zuerst das Beispiel. Dazu haben Sie 10 Sekunden Zeit. व्यूवर्स मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि मेरी अपलोड होने वाली हर वीडियो आप तक पहुंचती रहे। अगर आप चाहते हैं किसी भी लेवल की Sie hören die Verkehrsmeldungen im Radio. Radio NR4 mit der aktuellen Verkehrsübersicht zur vollen Stunde. Es ist ruhig auf Deutschlands Straßen. Es gibt nur wenige Behinderungen. Auf der A4 Höhe Bernstedt 2 Kilometer stockender Verkehr wegen einer Baustelle. A34 zwischen Ellerbeck und Barmhorst 3 Kilometer Stau wegen eines Unfalls. Und noch ein wichtiger Hinweis. Aufgrund eines Gefahrentransports wird die A6 zwischen Helmholtz und Arnberg heute um 22 Uhr gesperrt. Die Sperrung wird voraussichtlich bis 24 Uhr andauern. Wir wünschen allen eine gute und sichere Fahrt. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Radio NR4 mit der aktuellen Verkehrsübersicht zur vollen Stunde. Es ist ruhig auf Deutschlands Straßen. Es gibt nur wenige Behinderungen. Auf der A4 Höhe Bernstedt 2 Kilometer stockender Verkehr wegen einer Baustelle. A34 zwischen Ellerbeck und Barmhorst 3 Kilometer Stau wegen eines Unfalls. Und noch ein wichtiger Hinweis. Aufgrund eines Gefahrentransports wird die A6 zwischen Helmholtz und Arnberg heute um 22 Uhr gesperrt. Die Sperrung wird voraussichtlich bis 24 Uhr andauern. Wir wünschen allen eine gute und sichere Fahrt. व्यूवर्स मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें। Lesen Sie nun die Aufgaben 1 und 2. Dazu haben Sie 10 Sekunden Zeit. Sie hören eine Durchsage im Radio. Hier ist Radio QR3 mit dem Veranstaltungskalender fürs Wochenende. In Wörrstadt-Sulzheim findet am Samstag das Hauptstraßenfest statt. Ab 11 Uhr öffnen die Stände auf der Hauptstraße. Für Kinder gibt es zahlreiche Spielmöglichkeiten wie Hüpfburgen, Ponyreiten und eine Bobbycar-Rennbahn. Um 15 Uhr gibt es Live-Musik und um 20 Uhr ein Konzert der Greenhorns. Parkmöglichkeiten für Autofahrer gibt es entlang der Bundesstraße 420. Dort fährt ebenfalls der Sonderbus zum Bahnhof Wörrstadt ab. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Hier ist Radio QR3 mit dem Veranstaltungskalender fürs Wochenende. In Wörrstadt-Sulzheim findet am Samstag das Hauptstraßenfest statt. Ab 11 Uhr öffnen die Stände auf der Hauptstraße. Für Kinder gibt es zahlreiche Spielmöglichkeiten wie Hüpfburgen, Ponyreiten und eine Bobbycar-Rennbahn. Um 15 Uhr gibt es Live-Musik und um 20 Uhr ein Konzert der Greenhorns. Parkmöglichkeiten für Autofahrer gibt es entlang der Bundesstraße 420. Dort fährt ebenfalls der Sonderbus zum Bahnhof Wörrstadt ab. Lesen Sie nun die Aufgaben 3 und 4. Dazu haben Sie 10 Sekunden Zeit. Sie hören eine Radiosendung.
Und hier ist Radio XXL mit den XXL Superhits von gestern und heute. Heute wieder mit den Liederwünschen unserer Zuhörerinnen und Zuhörer. Rufen Sie uns an unter 0800 123 447 und wünschen Sie sich Ihren persönlichen Hit. Unter den ersten 10 Anrufern verlosen wir wieder 50 €. Rufen Sie also an 0800 123 447 und mit ein bisschen Glück sind Sie um 50 € reicher. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Und hier ist Radio XXL mit den XXL Superhits von gestern und heute. Heute wieder mit den Liederwünschen unserer Zuhörerinnen und Zuhörer. Rufen Sie uns an unter 0800 123 447 und wünschen Sie sich Ihren persönlichen Hit. Unter den ersten 10 Anrufern verlosen wir wieder 50 €. Rufen Sie also an 0800 123 447 und mit ein bisschen Glück sind Sie um 50 € reicher. व्यूवर्स, अगर आप चाहते हैं किसी भी लेवल की जर्मन सीखना तो मुझसे कमेंट्स में राब्ता करें। Lesen Sie nun die Aufgaben 5 und 6. Dazu haben Sie 10 Sekunden Zeit. Sie hören eine Durchsage im Zug. Achtung, Reisende! Bitte beachten Sie, wegen Reparatur der Klimaanlage ist der Bahnhof Flughafen heute für den Zugverkehr gesperrt. Die Bauarbeiten dauern bis zum Betriebsende heute Abend an. Dadurch sind die Bahnsteige außer Betrieb. Für Reisende zum Flughafen steht in Adorf ein Schienenersatzverkehr mit Bussen zum Flughafen zur Verfügung. Reisende zum Flughafen bitte in Adorf in den Bus zum Flughafen umsteigen. Wir bitten um Ihr Verständnis. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Achtung, Reisende! Bitte beachten Sie, wegen Reparatur der Klimaanlage ist der Bahnhof Flughafen heute für den Zugverkehr gesperrt. Die Bauarbeiten dauern bis zum Betriebsende heute Abend an. Dadurch sind die Bahnsteige außer Betrieb. Für Reisende zum Flughafen steht in Adorf ein Schienenersatzverkehr mit Bussen zum Flughafen zur Verfügung. Reisende zum Flughafen bitte in Adorf in den Bus zum Flughafen umsteigen. Wir bitten um Ihr Verständnis. Lesen Sie nun die Aufgaben 7 und 8. Dazu haben Sie 10 Sekunden Zeit. Sie hören eine Nachricht auf dem Anrufbeantworter. Hallo Jörg, hier ist Andrea. Ich rufe wegen morgen an. Wir wollten doch wandern gehen. Den anderen, also Paula und Hans, ist das aber zu stressig. Ich glaube, die beste Idee wäre, dass wir uns am Grillplatz treffen. Es ist heute zwar nicht so heiß wie gestern, aber morgen soll es tagsüber noch mal so richtig schön werden. Bring also irgendwas mit. Bratwurst oder so. Und auch was zu trinken. Und wenn das vorhergesagte Gewitter kommt, sind wir ja in der Grillhütte sicher. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Hallo Jörg, hier ist Andrea. Ich rufe wegen morgen an. Wir wollten doch wandern gehen. Den anderen, also Paula und Hans, ist das aber zu stressig.
Ich glaube, die beste Idee wäre, dass wir uns am Grillplatz treffen. Es ist heute zwar nicht so heiß wie gestern, aber morgen soll es tagsüber noch mal so richtig schön werden. Bring also irgendwas mit. Bratwurst oder so. Und auch was zu trinken. Und wenn das vorhergesagte Gewitter kommt, sind wir ja in der Grillhütte sicher. Lesen Sie nun die Aufgaben 9 und 10. Dazu haben Sie 10 Sekunden Zeit. Sie hören eine Nachricht auf dem Anrufbeantworter. Hier Arztpraxis Dr. Thomas, Telefonnummer 0611 456 788. Guten Tag, Frau Groß. Leider müssen wir Ihren Termin für morgen um 14 Uhr absagen, weil der Herr Doktor krank ist. Rufen Sie uns also bitte morgen für einen neuen Termin an. Am Donnerstagmorgen ist Dr. Thomas wieder in der Praxis. Wenn Sie große Schmerzen haben, können Sie auch zur Vertretung Frau Dr. Krämer, Telefon 815 0815 gehen und sich dort behandeln lassen. Vielen Dank und auf Wiederhören. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Hier Arztpraxis Dr. Thomas, Telefonnummer 0611 456 788. Guten Tag, Frau Groß. Leider müssen wir Ihren Termin für morgen um 14 Uhr absagen, weil der Herr Doktor krank ist. Rufen Sie uns also bitte morgen für einen neuen Termin an. Am Donnerstagmorgen ist Dr. Thomas wieder in der Praxis. Wenn Sie große Schmerzen haben, können Sie auch zur Vertretung Frau Dr. Krämer, Telefon 815 0815 gehen und sich dort behandeln lassen. Vielen Dank und auf Wiederhören. Hören Teil 2. Sie hören nun einen Text. Sie hören den Text einmal. Dazu lösen Sie 5 Aufgaben. Wählen Sie bei jeder Aufgabe die richtige Lösung. A, B oder C. Lesen Sie jetzt die Aufgaben 11 bis 15. Dazu haben Sie 60 Sekunden Zeit. Sie nehmen an einer Studienreise in die Mongolei teil und besuchen dazu eine Informationsveranstaltung. Meine verehrten Damen und Herren, ich begrüße Sie ganz herzlich zu unserem ersten vorbereitenden Treffen. Mein Name ist Johanna Hild und ich begleite Sie durch die erste Hälfte des Abends. In diesem Teil erhalten Sie hoffentlich interessante Informationen über die Mongolei, über ihre Geschichte, das Land und die Menschen. Bevor ich anfange, möchte ich aber noch sagen, wie sehr wir uns darüber freuen, dass unser Angebot einen so großen Zuspruch findet. Eine Rundreise durch die Mongolei anzubieten, war ein gewisses Risiko
Umso mehr freuen wir uns, dass bereits alle 25 Plätze belegt sind und es bereits eine Warteliste gibt. Wie wir Ihnen schon in der Einladung zu dem heutigen Abend mitgeteilt haben, wird die Reise also in jedem Fall stattfinden können. Freuen Sie sich also auf Ihre 16-tägige Rundreise durch ein großes und großartiges Land. Nach meinem Vortrag gibt es eine kurze Pause, in der Sie sich gerne an unserem kleinen Buffet bedienen dürfen. Danach wird Ihr Reiseleiter, Herr Timur Hashbatin, alles Wichtige, was Sie vor Beginn der Reise erledigen müssen, mit Ihnen besprechen und Ihnen einen ersten allgemeinen Überblick über den Ablauf der Reise geben. Herr Hashbatin kam vor 12 Jahren nach Deutschland und die Liebe wollte es, dass er hier blieb. Er hat schon viele Gruppen durch die Mongolei begleitet und verbringt dort mit seiner Familie 3 Monate im Jahr. Sie haben auf Ihrem Platz eine Mappe gefunden, in der wir für Sie die wichtigsten Informationen des heutigen Abends und der beiden folgenden zusammengestellt haben, sowie alles, was zur Organisation der Reise gehört. Herr Hashbatin wird diesen Teil, wie bereits gesagt, ausführlich mit Ihnen besprechen. Ich möchte Sie aber trotzdem bitten, die Mappe bis zum nächsten Treffen noch einmal genau durchzulesen, damit eventuelle Fragen und Unsicherheiten noch rechtzeitig besprochen und geklärt werden können. Ich hoffe, Sie haben Verständnis für die relativ aufwendige Vorbereitung, aber Sie werden sehen, dass sie für einen gelungenen Aufenthalt in der Mongolei nötig ist. Ich möchte Ihnen jetzt zunächst kurz etwas über die Geschichte der Mongolei erzählen. Sie finden in Ihrer Mappe ein Blatt mit den wichtigsten Daten dazu, sowie eine kleine Literaturliste, falls Sie sich genauer mit diesem Thema befassen möchten. In dieser Liste finden Sie auch die meiner Meinung nach besten Reiseführer. Etwas mehr und ausführlicher möchte ich auf Kultur, Land und Leute eingehen, denn ich habe dort 5 Jahre gelebt und hoffe, Ihnen mit meiner Erfahrung helfen zu können. Diesen Teil finden Sie in der Mappe auf den Seiten 5 und 6 unter Tipps. Die Menschen in der Mongolei sind ausgesprochen gastfreundlich. Aber Sie wissen ja, andere Länder, andere Sitten. Ein paar Dinge im Umgang mit den Menschen sollten Sie beherzigen. Natürlich können Sie gerne nach meinem Vortrag noch Fragen stellen. Zur Geschichte. Die Mongolei ist ein Landstrich. Hören Teil 3. Sie hören nun ein Gespräch. Sie hören das Gespräch einmal. Dazu lösen Sie 7 Aufgaben. Wählen Sie. Sind die Aussagen richtig oder falsch? Lesen Sie jetzt die Aufgaben 16 bis 22. Dazu haben Sie 60 Sekunden Zeit. Sie sitzen im Bus und hören, wie sich 2 Schüler über eine Klassenfahrt unterhalten. Hallo Lukas, wie geht's? Hallo Franziska, alles klar soweit. Ich hatte heute zum ersten Mal wieder Schule nach der Klassenfahrt. Stimmt, ihr wart ja weg. In London, oder? Nein, Jans Klasse war in London. Wir waren in Wien. Ach so. Wie war's? Erzähl mal. War echt super. Wir hatten viel Spaß. Wien ist wirklich schön.
Wir sind stundenlang rumgelaufen und abends sind wir natürlich auch nicht früh ins Bett. Könnte jetzt Ferien gebrauchen. Was habt ihr denn alles gesehen? Naja, was man halt so gesehen haben muss. Stephansdom, Hofburg, Kunsthistorisches und Naturhistorisches Museum und noch eine Menge mehr. Klingt ein bisschen langweilig. Nein, gar nicht. War alles ziemlich spannend. Einmal haben wir Gruppen gebildet und die haben sich jeweils ein Museum ausgesucht. Nachmittags haben wir uns dann getroffen und das Museum präsentiert. Es gibt jede Menge interessanter Museen in Wien. Aber jeden Tag Museen? War ja nicht jeden Tag. Eine Führung durch die Altstadt haben wir auch gemacht. Außerdem war meistens nur Vormittagsprogramm. Nachmittags und abends hatten wir dann frei. Und was habt ihr dann so gemacht? Das Wetter war ja super. Also shoppen, Schwimmbad. Nur einmal hat es den ganzen Tag geregnet. Da habe ich mit Tim und Anja fast den ganzen Tag im Kaffeehaus gesessen. Das war so ein kleines mit einem uralten Ober. Der war etwas krantig, hat uns aber eigentlich in Ruhe gelassen. Und wo habt ihr gewohnt? In einem Jugendhotel. Hatte nicht wirklich 5 Sterne, war aber okay. Wir haben ja eh nur da geschlafen und das nicht lange. Und wo habt ihr gegessen? Frühstück gab es im Hotel, sonst haben wir in der Stadt gegessen. Wirklich gigantische Schnitzel gibt es in Wien. Wir haben einen Laden entdeckt, eine Studentenkneipe, da konnte man sich ein Schnitzel auch teilen. Ein Riesenschnitzel für 5 Euro. Wann musstet ihr denn zurück sein im Hotel? Den letzten Bus mussten wir nehmen. Daran haben sich auch immer alle gehalten. Einmal gab es Aufregung. Wir haben am Bahnhof auf den Bus gewartet, aber Thomas ist nicht aufgetaucht. Wir wussten nicht, was wir machen sollten und haben Herrn Cornelius angerufen. Thomas hatte sich mittlerweile bei ihm gemeldet. Er war in die falsche Richtung gefahren und stand dann nachts um 12 irgendwo am Rand von Wien. Geld hatte er auch keins mehr. Herr Cornelius war schon im Taxi, um ihn abzuholen. Welcher Lehrer war denn noch dabei? Frau Daimler. Oh je. Nein, die war echt total nett. Beide haben nachmittags immer noch etwas angeboten. Zum Beispiel einen Besuch im Marionettentheater. Und es sind immer viele mit. Alles war klasse. Ich bin mal gespannt auf unsere Fahrt. Am Freitag geht es los nach Brüssel. Ich bin schon total... Hören Teil 4. Sie hören nun eine Diskussion. Sie hören die Diskussion 2-mal. Dazu lösen Sie 8 Aufgaben. Ordnen Sie die Aussagen zu. Wer sagt was? Lesen Sie jetzt die Aussagen 23 bis 30. Dazu haben Sie 60 Sekunden Zeit. Die Moderatorin der Radiosendung 5 nach 8 diskutiert mit der Au-pair-Mutter Erika Müller und dem Leiter einer Au-pair-Agentur Holger Tausch zum Thema Kinderbetreuung durch Au-pairs, Entlastung oder zusätzliche Belastung für Familien. Liebe Hörerinnen und Hörer, herzlich willkommen zu unserer Sendung 5 nach 8. Heute ist unser Thema Kinderbetreuung durch Au-pairs. Entlastung oder zusätzliche Belastung für Familien? Dazu haben wir eine Gastmutter ins Studio eingeladen, Frau Erika Müller, die schon das 3. Au-pair-Mädchen in ihrer Familie betreut, sowie den Leiter einer Au-pair-Agentur, Herrn Holger Tausch. Guten Abend. Guten Abend.
Immer öfter kommt es heutzutage vor, dass Familien sich entscheiden, für die Betreuung ihrer Kinder Babysitter oder Tagesmütter zu beauftragen. Das hängt damit zusammen, dass oft beide Eltern berufstätig sein müssen oder wollen, weil sie sonst weniger Karrieremöglichkeiten haben oder weil sie sich finanziell besser stellen wollen. Eine Alternative zu den Tagesmüttern sind immer häufiger die Au-pairs. Herr Tausch, was bedeutet Au-pair eigentlich genau? Au-pairs sind junge Frauen oder Männer, die für ein Jahr ins Ausland gehen, also in unserem Fall nach Deutschland kommen, um in einer deutschen Familie zu wohnen und bei der Kinderbetreuung und im Haushalt zu helfen. Das Wort Au-pair stammt aus dem Französischen und bedeutet so viel wie auf Gegenseitigkeit. Das bedeutet, das Au-pair unterstützt die Gastfamilie und die Gastfamilie unterstützt das Au-pair dabei, die deutsche Sprache und Kultur kennenzulernen. Das hört sich nach einer sinnvollen Sache an. Doch wie funktioniert das in der Praxis? Frau Müller, Sie haben jetzt das 3. Au-pair-Mädchen in Ihrem Haus. Welche Erfahrungen haben Sie damit gemacht? Insgesamt eigentlich gute Erfahrungen. Unser erstes Au-pair war Mila aus der Ukraine. Mein Sohn Jens war damals gerade 3, meine Tochter Lena war 5 Jahre alt. Unser zweites Au-pair war dann Estefania aus Spanien. Und im Moment lebt Liga aus Lettland bei uns. Das war besonders beim ersten Mal schon eine Umstellung für die ganze Familie, dass da jetzt eine fremde Person dazugehört und in unserem Haus wohnt. Herr Tausch, welche Erfahrungen haben Sie als Au-pair-Vermittler mit den Au-pairs und den Gastfamilien gemacht? Gibt es oft Schwierigkeiten, sich an die neue Situation zu gewöhnen? Das Thema Umstellungsschwierigkeiten höre ich immer wieder von neuen Gastfamilien. Das ist wohl etwas ganz Normales. Die Tatsache, dass da plötzlich eine fremde Person dauerhaft im Haus lebt, bringt nicht nur Entlastungen für die Familien, sondern auch viele Irritationen. Viele Eltern haben kaum Kenntnisse über die Eigenarten der anderen Kultur, aus der das Au-pair kommt. Das kann dann leicht zu Missverständnissen führen. Normalerweise passiert das innerhalb der ersten 4 bis 8 Wochen. Danach hat man sich aneinander gewöhnt. Frau Müller, wie sind Ihre 2 Kinder mit der neuen Situation umgegangen? Eigentlich hatten die Kinder weniger Schwierigkeiten, damit zurechtzukommen, als mein Mann und ich. Die Kinder haben Mila sofort akzeptiert und als Spielgefährtin willkommen geheißen. Für uns Erwachsene war es schon schwieriger. Was müssen wir tun, damit Mila keinen falschen Eindruck von Deutschland und den Bewohnern bekommt? Wie können wir sie beim Erlernen der Sprache unterstützen? Auch für Mila war es nicht leicht. Sie war gerade 19, frisch von der Schule und zum ersten Mal für längere Zeit weg von ihrem Zuhause. Natürlich hatte sie Heimweh. Und wie haben Ihre Kinder den Wechsel der Au-pairs verkraftet? Die Kinder waren enttäuscht und traurig, als klar war, dass Mila nach einem Jahr von unserer Familie weggeht, wieder zurückkehrt in die Ukraine. Die Kinder verstehen natürlich nicht, dass ein Au-pair-Aufenthalt nach einem Jahr zu Ende ist. Für sie ist da eine Freundin, quasi ein Familienmitglied, weggegangen. Bei Estefania war es dann schon weniger schlimm. Vielleicht auch, weil die Kinder schon größer waren. Oder weil sie verstanden hatten, dass auch Estefania uns wieder verlässt. Herr Tausch, welche Aufgaben hat ein Au-pair in einer Gastfamilie? Man hört ja immer wieder von unschönen Geschichten, in denen Au-pairs ausgenutzt werden, bis zum Umfallen im Haus der Gastfamilie arbeiten. Kochen, putzen, Wäsche waschen, bügeln, mit den Kindern Hausaufgaben machen, mit ihnen spielen, sie ins Bett bringen, teilweise auch am Wochenende. Gibt es da keine Regelungen? Doch, natürlich. Es gibt klare Regeln. Aber leider werden diese Regeln nicht immer beachtet. Wer über eine Agentur als Au-pair ins Ausland geht, wird über die Regeln aufgeklärt. Ebenso achten die Agenturen darauf, dass die Familien sich an die Regeln halten. Normalerweise arbeitet ein Au-pair 30 Stunden pro Woche in der Familie.
Dafür wohnt das Au-pair kostenlos in der Gastfamilie und erhält auch Essen und Trinken. Dazu gibt es ein festgelegtes monatliches Taschengeld und die Familie bezahlt die Kosten der notwendigen Versicherungen, zum Beispiel der Krankenversicherung. Bei unserer Agentur bezahlen die Gastfamilien den Au-pairs auch einen Deutsch-Intensivkurs. 20 Stunden pro Woche, 6 Monate lang. Die Au-pairs haben 1 bis 2 freie Tage in der Woche, je nachdem, wie sie ihre Arbeit und ihre Freizeit verteilen. Frau Müller, haben Sie bei Ihren 3 Au-pair-Mädchen Veränderungen feststellen können, wenn sie eine Zeit bei Ihnen gewohnt haben? Klar. Alle sind während ihres Aufenthalts viel selbstsicherer geworden als am Anfang bei ihrer Ankunft. Sie sind oft zum ersten Mal in ihrem Leben selbstständig, treffen Entscheidungen. Sie lernen andere Leute kennen, internationale Freundschaften entstehen. Sie lernen, in einer anderen Kultur zu leben, in einer anderen Sprache zu kommunizieren. Sie merken, dass es eine andere Welt gibt, außerhalb ihres Elternhauses und außerhalb der gewohnten Umgebung in ihrer Heimat. Und ich glaube, dass das doch insgesamt eine positive Erfahrung für sie ist. Frau Müller, Herr Tausch, unsere Sendezeit ist leider um. Vielen Dank für das interessante und informative Gespräch. Sie hören jetzt die Diskussion noch einmal. Liebe Hörerinnen und Hörer, herzlich willkommen zu unserer Sendung 5 nach 8. Heute ist unser Thema Kinderbetreuung durch Au-pairs. Entlastung oder zusätzliche Belastung für Familien? Dazu haben wir eine Gastmutter ins Studio eingeladen, Frau Erika Müller, die schon das 3. Au-pair-Mädchen in ihrer Familie betreut, sowie den Leiter einer Au-pair-Agentur, Herrn Holger Tausch. Guten Abend. Guten Abend. Immer öfter kommt es heutzutage vor, dass Familien sich entscheiden, für die Betreuung ihrer Kinder Babysitter oder Tagesmütter zu beauftragen. Das hängt damit zusammen, dass oft beide Eltern berufstätig sein müssen oder wollen, weil sie sonst weniger Karrieremöglichkeiten haben oder weil sie sich finanziell besser stellen wollen. Eine Alternative zu den Tagesmüttern sind immer häufiger die Au-pairs. Herr Tausch, was bedeutet Au-pair eigentlich genau? Au-pairs sind junge Frauen oder Männer, die für 1 Jahr ins Ausland gehen, also in unserem Fall nach Deutschland kommen, um in einer deutschen Familie zu wohnen und bei der Kinderbetreuung und im Haushalt zu helfen. Das Wort Au-pair stammt aus dem Französischen und bedeutet so viel wie auf Gegenseitigkeit. Das bedeutet, das Au-pair unterstützt die Gastfamilie und die Gastfamilie unterstützt das Au-pair dabei, die deutsche Sprache und Kultur kennenzulernen. Das hört sich nach einer sinnvollen Sache an. Doch wie funktioniert das in der Praxis? Frau Müller, Sie haben jetzt das 3. Au-pair-Mädchen in Ihrem Haus. Welche Erfahrungen haben Sie damit gemacht? Insgesamt eigentlich gute Erfahrungen. Unser erstes Au-pair war Mila aus der Ukraine. Mein Sohn Jens war damals gerade 3, meine Tochter Lena war 5 Jahre alt. Unser zweites Au-pair war dann Estefania aus Spanien. Und im Moment lebt Liga aus Lettland bei uns. Das war besonders beim ersten Mal schon eine Umstellung für die ganze Familie, dass da jetzt eine fremde Person dazugehört und in unserem Haus wohnt. Herr Tausch, welche Erfahrungen haben Sie als Au-pair-Vermittler mit den Au-pairs und den Gastfamilien gemacht? Gibt es oft Schwierigkeiten, sich an die neue Situation zu gewöhnen? Das Thema Umstellungsschwierigkeiten höre ich immer wieder von neuen Gastfamilien. Das ist wohl etwas ganz Normales. Die Tatsache, dass da plötzlich eine fremde Person dauerhaft im Haus lebt, bringt nicht nur Entlastungen für die Familien, sondern auch viele Irritationen. Viele Eltern haben kaum Kenntnisse über die Eigenarten der anderen Kultur, aus der das Au-pair kommt. Das kann dann leicht zu Missverständnissen führen. Normalerweise passiert das innerhalb der ersten 4 bis 8 Wochen. Danach hat man sich aneinander gewöhnt. Frau Müller,
Wie sind Ihre 2 Kinder mit der neuen Situation umgegangen? Eigentlich hatten die Kinder weniger Schwierigkeiten, damit zurechtzukommen, als mein Mann und ich. Die Kinder haben Mila sofort akzeptiert und als Spielgefährtin willkommen geheißen. Für uns Erwachsene war es schon schwieriger. Was müssen wir tun, damit Mila keinen falschen Eindruck von Deutschland und den Bewohnern bekommt? Wie können wir sie beim Erlernen der Sprache unterstützen? Auch für Mila war es nicht leicht. Sie war gerade 19, frisch von der Schule und zum ersten Mal für längere Zeit weg von ihrem Zuhause. Natürlich hatte sie Heimweh. Und wie haben Ihre Kinder den Wechsel der Au-pairs verkraftet? Die Kinder waren enttäuscht und traurig, als klar war, dass Mila nach einem Jahr von unserer Familie weggeht, wieder zurückkehrt in die Ukraine. Die Kinder verstehen natürlich nicht, dass ein Au-pair-Aufenthalt nach einem Jahr zu Ende ist. Für sie ist da eine Freundin, quasi ein Familienmitglied, weggegangen. Bei Estefania war es dann schon weniger schlimm. Vielleicht auch, weil die Kinder schon größer waren. Oder weil sie verstanden hatten, dass auch Estefania uns wieder verlässt. Herr Tausch, welche Aufgaben hat ein Au-pair in einer Gastfamilie? Man hört ja immer wieder von unschönen Geschichten, in denen Au-pairs ausgenutzt werden, bis zum Umfallen im Haus der Gastfamilie arbeiten. Kochen, putzen, Wäsche waschen, bügeln, mit den Kindern Hausaufgaben machen, mit ihnen spielen, sie ins Bett bringen, teilweise auch am Wochenende. Gibt es da keine Regelungen? Doch, natürlich. Es gibt klare Regeln. Aber leider werden diese Regeln nicht immer beachtet. Wer über eine Agentur als Au-pair ins Ausland geht, wird über die Regeln aufgeklärt. Ebenso achten die Agenturen darauf, dass die Familien sich an die Regeln halten. Normalerweise arbeitet ein Au-pair 30 Stunden pro Woche in der Familie. Dafür wohnt das Au-pair kostenlos in der Gastfamilie und erhält auch Essen und Trinken. Dazu gibt es ein festgelegtes monatliches Taschengeld und die Familie bezahlt die Kosten der notwendigen Versicherungen, zum Beispiel der Krankenversicherung. Bei unserer Agentur bezahlen die Gastfamilien den Au-pairs auch einen Deutsch-Intensivkurs. 20 Stunden pro Woche, 6 Monate lang. Die Au-pairs haben 1 bis 2 freie Tage in der Woche, je nachdem, wie sie ihre Arbeit und ihre Freizeit verteilen. Frau Müller, haben Sie bei Ihren 3 Au-pair-Mädchen Veränderungen feststellen können, wenn sie eine Zeit bei Ihnen gewohnt haben? Klar. Alle sind während ihres Aufenthalts viel selbstsicherer geworden als am Anfang bei ihrer Ankunft. Sie sind oft zum ersten Mal in ihrem Leben selbstständig, treffen Entscheidungen. Sie lernen andere Leute kennen, internationale Freundschaften entstehen. Sie lernen, in einer anderen Kultur zu leben, in einer anderen Sprache zu kommunizieren. Sie merken, dass es eine andere Welt gibt, außerhalb ihres Elternhauses und außerhalb der gewohnten Umgebung in ihrer Heimat. Und ich glaube, dass das doch insgesamt eine positive Erfahrung für sie ist. Frau Müller, Herr Tausch, unsere Sendezeit ist leider um. Vielen Dank für das interessante und informative Gespräch.